Hallo miteinander und herzlich willkommen zu meinem ersten Let's Play Minecraft Tropicraft auf Schweizerdeutsch. Tropicraft ist ein Mod, wo das Tropengebiet zum normalen Minecraft hinzufügt. Man kommt in das Tropengebiet, indem man auf einem Liegestuhl liegt, unter einem Sonnenschirm und ein Bier trinkt im Sonnenuntergang. Aber mehr zu dem später. Was beinhaltet Tropicraft? Eben wie gesagt, Tropicraft beinhaltet eine komplett neue Minecraft-Welt, halt in den Tropen. Es hat viel mehr Tiere, also einige neue halt, und man kann mehr Zeug bauen, man kann mehr abbauen, es gibt neues Holz, es gibt neue Gegenstände. Und ja, es ist ein extrem awesome Mod und ich empfehle ihn jedem weiter. Also man sieht da, ich habe schon eine kleine Welt erstellt da, allerdings ist das nicht sehr lang gewesen und ja, darum ist das Let's Play mehr oder weniger blind. Dann erstellen wir grad mal da eine neue Welt. Natürlich Let's Play Tropicraft. Spielen wir das Überleben, weitere Weltoptionen, nein, okay, neue Welt erstellen. Ja, also zuerst spawnt man in der normalen Minecraft-Welt und muss eben zuerst dort reinkommen. Für das braucht man allerdings, oh cool, wir sind gerade im Dschungel, Schäfli, weil man braucht sehr viel Wolle für die Liegestühle und für die Liegestühle und für den Sonnenschirm halt. Und eben wie gesagt, es gibt neue NPCs, es gibt neue Gegenstände, es gibt neue Waffen, es werden 3 neue Rohstoffe hinzugefügt, die man in der Höhle finden kann. Ich habe bis jetzt erst einen gefunden. Und ja, es ist ein relativ geiler Mod. Und darum habe ich gedacht, mache ich doch mal ein Let's Play. Ich habe ihn auch erst heute entdeckt, er ist relativ neu. Und ja, es ist auch mein erstes Let's Play, darum wäre ich froh, wenn ihr da ein bisschen würdet Rücksicht nehmen und vielleicht muss da einiges verbessern, sehr wahrscheinlich. Ja, so das zu dem. Dann gehen wir jetzt zuerst mal ein bisschen go. Was ist jetzt los? So. Gehen wir jetzt zuerst mal ein bisschen go Steine abbauen, würde ich sagen. Da haben wir es gerade. Ja, es gibt auch dort dann viel mehr neue Blumen. Korallen gibt's auch, Delfin, Schildkröten, dann habe ich schon Laubfrösche schon gesehen. Ja, eben Palmen, Mahagonibäume. Und zum dort anzukommen, muss man wie gesagt einen Liegestuhl machen, einen Sonnenschirm und im Sonnenuntergang, während dem Sonnenuntergang, das ist ganz wichtig, sonst funktioniert's nicht, so ein Bier trinken. Und dann wird man dort rein, also kommt man dort an. Und um so ein Bier zu brauen, brauchen wir so den speziell neuen Bambus, der heisst glaub Bombu oder so irgendwie ähnlich. Und den müssen wir zuerst mal finden. Und dann brauchen wir eben auch ziemlich viel Wolle. Und dann brauchen wir auch noch Palmen. Ich habe schon mal eine Aufnahme gemacht, die ist aber nicht so gut geworden. Dort habe ich keine Palmen gefunden. Am Schluss habe ich mir dann noch die Kokosnuss angecheatet. Aber eigentlich kann ich das nicht wählen, da müssen wir halt schauen, dass wir eine Palme findet. Weil eben in das Bier kommt eine Ananas und eine Kokosnuss. Und das findet man halt nur in der Palme. So, jetzt haben wir da schon mal ein bisschen Cobblestone. Ich habe übrigens noch den Timber-Mod installiert. Der funktioniert allerdings nur beim Default-Holz, das heisst bei diesen 4 Hölzern, die es da gibt, in der normalen Minecraft-Welt. Der funktioniert dann nicht im Tropicraft rein. Ausser bei den Bäumen, die das normale Holz haben dort. Und darum habe ich gedacht, ja, ich tue mal hier, weil dann haben wir ein bisschen schnell ein bisschen Holz gesammelt, weil es geht ja vor allem darum, dass wir schnell dort hinkommen und dort können unsere Welt aufbauen. Da, eben für die, die nicht wissen, was der Timber-Mod ist, ihr habt es gerade gesehen, haben wir den untersten Block ab von einem Baum abhängt, dann werden all die über an die Blöcke, die angrenzen, an die über, Oder der obere Block vom untersten werden dann automatisch auch abgeholzt. Das kann ich sonst vielleicht grad mal demonstrieren, weil wenn man jetzt da ein Haus baut, das ist einmal noch tückisch, dann tut man jetzt zum Beispiel da so ein Haus bauen, oder? Und dann, oh nein, scheiße, der ist nicht gut. Und dann kommt grad alles oben durch weg. Und das ist aber nicht sehr nett, wenn man dann da aus Versehen sein ganzes Haus wieder oben runterholt. Aber eben, der funktioniert dann, wird dann eben bei diesen Dingen nicht funktionieren. Und ja, ich finde eigentlich noch recht nützlich, weil ich verbringe eigentlich recht viel Zeit mit Holzfarmen und das geht immer ziemlich lang. Was wir auch brauchen, sind Farben. Weil man muss die Wolle zuerst färben, vorher kann man noch keinen Liegestuhl machen. Da nehme ich jetzt da auch die Blümchen mit. Ein bisschen Holz. Ich hoffe, wir finden ein Schäfchen. Und so. Oh, da ist noch eine Blume. Jetzt mehrere Blumen. Jumping! Ah! Okay. Oh, Kohle! Ich glaub, das holen wir uns auch noch schnell, weil ja, Kohle kann man immer brauchen. In dieser neuen Tropenwelt hat's dann allerdings die normalen Rohstoffe hat's dann dort auch. Also man findet auch Eisen und Diamant und Kohle und Redstone und all der Scheissdreck. Finden wir dann dort auch. Es hat also nicht nur die neuen Rohstoffe. Der Mod, ja, der ist wirklich ziemlich neu. Der ist erst grad updated worden auf 1.2.5. Vorher hat's ihn irgendwie nicht gegeben. Und ich habe ihn vorher gefunden. Und dachte, ja, easy, der ist voll geil, dann machen wir jetzt mal ein kleines Let's Play draus. Und eben, wie gesagt, das ist mein erstes Projekt. Vielleicht wird dann, also wir haben eigentlich vor, der Kollege und ich wollen nachher noch, also später noch das Let's Play Minecraft Together rausbringen. Aber das könnte vielleicht auch noch eine Weile gehen. Sollen wir jetzt? Ja, ich glaube, wir machen es. Oh, jetzt haben wir viel Holz. Das ist auch ein extremer Vorteil. Jetzt müssen wir nicht mehr Holz sammeln. Aber wegen dem brauchen wir trotzdem Food. Dort hinten sehen wir schon den neuen, eben Bambu heisst der, genau, Bambu. Dort hat's ihn auch. Der wächst eigentlich gleich wie Bambus, so aufeinander zu. Er ist einfach dicker und er muss nicht an Wasser sein. Und den braucht man eben, wie gesagt, zum Liegestuhl machen. Aus dem kann man auch Blocks machen. Also craften. Und ja, alles mögliche Zeug mit dem. Auch Zäune gibt's. Und darum ist der eigentlich fast das A und das O vom, so eigentlich wie Holz im normalen Minecraft. Das sogenannte Vanilla Minecraft. So, ne, voll vanillig, so. Okay. Huhn, stirb, stirb, stirb. Oh, jetzt ist gestorben. Oh. Armes Huhn. Das haben wir eigentlich nicht wollen, aber ja, ich glaub, das stirbt jetzt auch. Ja. Jetzt haben wir wenigstens schon ein bisschen Food. Nein, ich hab schon Hunger, das gibt's ja gar nicht. 9 Rosen, ich glaub. Oh, da ist jetzt noch ein Chicken. Chicken, Chicken, Chicken. Komm da, komm verreck, komm verreck. Oh, brav, brav. So haben wir's gern. Rose, Rose, komm mit. Ich brauche mal. Ich glaube, ich muss da mal kurz ziehen. Da stelle ich mal da schnell den Ofen auf. Kohle haben wir ja schon ein bisschen. Das ist super. Dann können wir da grad das rohes Hühnchen ein bisschen braten. Oh, sehe ich dort das Schwein oder sehe ich dort das Schwein? Oder sehe ich dort das Schwein? Ich sehe dort das Schwein, glaub ich. Ja. Nein, ich sehe nicht kein Schwein. Ich sehe da ein totes Schwein. Palme!